Ein Produkt, was im Augenblick der Renner ist, ist das Freiburger Bächleboot. Und wir haben, also als der Papst kam, haben wir eine eigene Edition entwickelt. Und wir haben jetzt auch für unsere Gäste aus Shanghai eine eigene Edition entwickelt. Und als kleines Präsent für Sie und als Andenken, was Sie mitnehmen können nach Shanghai. Ist da auch ein Boot? Ja, ein Boot, ein Bächleboot, ja. 他就是给你们送活动，所以说他们就是真的很花心思，就是当然容易在这个体验。Und zwar, wir haben gedacht, wir haben genommen Emblem von Shanghai. 然后他就说，因为就是他们这个就是船啊，就是那小市民那个船是他们现在的全球产品，就是卖的特别好。然后的话就是。 它根据不同的需要的话，会推出不同的产品。然后今天就是为大家今天的光临的话，就是特地制造了，就是为上海这个代表特地制造这么一个船来送大家。Und zwar, wir haben lange gerätselt, aber das ist eine Junke. Ja. Und dann haben wir gedacht, das passt zum Freiburger Bächleboot. Freiburg ist klein, kleine Bäche, Shanghai riesig, große Schiffe, großes Meer. Dann haben wir gedacht, auf der anderen Seite nehmen wir das Stadtsiegel von Freiburg. So, das ist von 1245. Das ist das Siegel, womit die Urkunden gestempelt wurden. Ja? 就是那个弗莱堡的那个徽章，就是1254年的话，就是弗莱堡的那个市政有个文件叫敲章的话，上面都会有这个章。Ja? Und zwar jedes Emblem zeigt, es sind einmal 3 Türme mit 3 Städten, also das ist die Burg, Freiburg. Ja? Und diese Sterne, die sollen sozusagen die Freiheit der Stadt Freiburg symbolisieren. Und zwar, Freiburg war im Mittelalter eine reiche Stadt. Sie können, da hinten ist ein Berg, den können Sie jetzt nicht sehen. Da war Silberbergbau. Ja, genau. Und deshalb war Freiburg reich und hat sich losgekauft von den Zährigern. Ja. 然后的话，他就说，这个弗莱堡呢，这堡的来源就是从这个就是一个城堡，你看有3个城门啊，有个城堡啊，上面还有很多星星，但是星星标志的就是一种自由。那弗莱堡它其实它真的直译的话是一个自由的堡，那它自由为何而来呢？因为就是可能在13世纪，因为弗莱堡附近有一座就是山，上面就是银矿特别丰富，所以的话就是弗莱堡的就是整个市民就比较富裕。然后在13世纪左右的话，它就是等于说从当时统治者手里面，就是把那个统治权对城市统治就买下来，就是城市自治，就是他们是成为一个自由的一个城市，而不是说有个领主的在那个城市。Ja. Und wir haben dann gedacht, wir schreiben das einmal auf Deutsch, Englisch und dann auf Chinesisch, damit wir wollen das auch verkaufen in Freiburg, damit die Kids schon mal Chinesisch lesen können. 他就是大概想在那个弗莱堡的话，就是弗莱堡把它作为一个产品推广，因为这样的话就是小孩子也可以学点中文，就是怎么写中文，弗莱堡是怎么写。Ja. Und dieses Symbol symbolisiert Shanghai. Das ist Shanghai, das ist die Junke von Shanghai. Also Hochhäuser? Nee, wir haben gedacht, das sind Kerzen, das ist aber ein Schiff. Ja, genau. Das ist von Shanghai Symbol.